Kann die Liebe Sünde sein? Darf es niemand wissen, wenn man sich küsst, wenn man einmal alles vergisst? Vor Glück. Kann das wirklich Sünde sein? Wenn man immer zu an einen nur denkt, wenn man einmal alles. Das ist ganz unmöglich. Wir haben so aufgepasst. Die wissen doch, das ist ganz unmöglich. Sag das selbst. Lämmchen! Junge, es ist so, sagt der Arzt. Irrtum ausgeschlossen. Herr Doktor, ich bitte Sie, ich verdiene im Monat 180 Mark. Ich bitte Sie, Herr Doktor. Sie sind zum 1. Oktober gekündigt. Auch wenn Sie es wären, so wäre es mir egal. Lieber will ich stimmen. Also ich habe ziemlich prägende Erfahrungen mit Arbeitslosigkeit. Ja, okay, aber je größer die Sicherheit, desto kleiner die Freiheit. Das Leben mir zu qual, denn es spricht nur immer von Moral. Und was er auch denkt und tut, man merkt ihm leider an, dass er niemand glücklich sehen kann. Sagt er, müsste sie nicht um Entschuldigung bitten, er hat es nicht nötig. Sie zwei sind eins. Nichts kann dazwischen. Mit lächelndem Gesicht kann die Liebe. Früher war alles anders. Das ist ein Thema, mit dem ich mich eh schon lange beschäftige. Die Stimme des Volkes, Hilleberg! Mann, halt die Schnauze, du weißt überhaupt nicht, wer das ist. Kann das wirklich Sünde sein? Warum sollte er denn immer nur Unglück haben? Wenn man immer zu an einen. Jetzt, wo ich die Flickereien, die Stopfereien, geht's uns doch gar nicht schlecht. Angenommen, ich würde an die 20 Millionen Euro im Lotto gewinnen. Konzerte, Museen besuchen. Einen schönen Flecken Erde finden. Berlin, Stockholm, London. Drei befreundete Familien mit einem großen Wohnmobil abholen. Ein bisschen reisen. Kleine Apartments kaufen. Rotwein aus Tafelgläsern in der Toskana. Fallschirmspringen. Frei sein! Mit unendlich viel Geld ließen sich sicher auch Politiker zu sozialverträglichem Verhalten überreden. Liebe kann nicht Sünde sein, auch wenn sie es wäre, so wär's mir egal. Lieber will ich sündigen mal. Und plötzlich begreift Pinneberg alles. Hau ab, Mensch! War